Ich will dich so als Präsident von der Partei, dass mir trotzdem relativ rückschlägt, den wir bei der letzten Wahl erlitten haben, weiterhin politisch voll im Ballwerte bleiben, dass wir voll determiniert sind, für ihre Rolle an der Lützeburger Politik voller ganz zu spielen, dass wir wie bislang eine konstruktive Oppositionspolitik werden machen, dass wir auch dezidiert sind, vielleicht mehr wie für drun, eine mehr determiniert und mehr prononciert Oppositionspolitik zu machen. Vielleicht eine von den Ursachen von diesem Eschec, dass wir diese Oppositionsrolle an der Vergangenheit nicht hart genug gespielt haben. Wir probieren in Zukunft das dann an dem Sinn besser zu machen. Wofür das Pressekonferenz? Wir bedauern es ist dass den Informationsstand über das, was am nächsten Regierungsprogramm steht, mehr wie dürftig ist. Und das an einem Moment von der schwersten Krise, die das Land durch den Zweiten Weltkrieg erlebt hat, wobei wir der Auffassung sind, dass wir richtig am Anfang von der Krise stehen noch nicht, dass los schon ein Revirement sich ankündigt. Wir sind auch der Meinung, dass die Krise nicht nur eine ungewollte Folge ist, wie das von der Weltwirtschaftskrise, die wir einfach müssen gehen lassen, mir da doch ein Teil von der Krise hausgemacht ist. Und wir verweisen nicht einmal auf den lamentablen Zustand am Sektor vom Enseignement, der noch seine direkte Auswirkungen auf die Situation am Schulmarschei im Land hat. Der Staatsminister Juncker hat beim letzten Etat der Nation gesagt, dass am liebsten die Debatte komplett evitiert, weil er will der nächste Regierung nicht vorgreifen. Er hat doch am Kontext von der aktuellen Krise gesagt, lassen wir den ersten Mal kommen. Wir müssen nur feststellen, dass wir aber trotz den langen Koalitionsverhandlungen nicht viele Informationen haben über das, was die Regierung dann noch konkret will es hört. Das mehr, wenn man über das ganz guckt, wie wenn es so eine Attitüde für Business as usual, wir fahren mal so führen, wenn wir bislang gewinnt werden. Ich muss schon gar keine Informationen über das weiß, wie die Regierung auf den starken Rückgang bei den Resetten will reagieren, gegen die Auswirkungen von der Krise vorgehen. Dafür verlangen wir, dass der Staatsminister am Mittwoch an seiner Regierungsdeklaration klar und deutlich sieht, wo die Reise an den nächsten 5 Jahren hingeht. Die Population da draußen und hier Vertreter am Parlament haben Recht auf die Vorrecht. Ich will dann, ehrlich mein Kollege weitergehen, ein paar Worte zur Regierungsequipe und zur Komposition von den Ministerien. Wenn man sich das Ganze so guckt, dann kann ich zur Konklusion, dass ganz Tag keine Logik mitspielt. Dass die Logik von der Verdelung von den Ministerien eher nur der Logik von einem Co-Handel vollzugehen ist, bisschen an der Logik von «Gift du mir, da gehe ich dir». Zum Beispiel in der Impression, wenn ich gesagt habe, nach Environnement Rewe bei CSV können und dann Sozialisten am Gegenzug der Agrikultur als Austausch kreieren, wobei ich ganz gut die Meinung könnt vertreten, dass die zwei Bereiche an einer Hand gehört hätten für die Ewigschreibereien, die dort zwischen zwei Ministerien, die nach zwei verschiedene Parteien zugedeelt wären, und dann hat sich ja nicht dumm gedreht ist, dass in die hat können zusammenleben für die Reibereien zu verhindern. Wir stellen noch fest, dass zu viel Zersplitterung also verschiedene Bereiche am Ministerien, die eigentlich an einer Hand hat müssen lehen. Wir stellen fest, und das ist eng von diesen härtesten Kritiken, dass bei richtiger Abteilung und Koordination von den Ministerien in 2 Regierungsposten hat können abspuren. Und dass wir absolut ein dringend nötiges Signal an diesen Zeiten gewährt, dass die Regierung bereit ist, mal den Aufhang zu machen und zu weisen, dass sie gewillt ist, in Zukunft zu spuren und unnötig Ausgaben
zu verändern, das Chance als manifestement verpasst gibt. Zu den eher Impression, dat der Logik verfolgen, dass man schärfen mal für dicht genug Regierungsposten. Wat man mehr Regierungsposten schärfen, war doch mehr Deputierten Chance notzuregeln. Das heißt, Kritik ist viel Parteimandatären serviert. Auch das ist ein Aspekt für seine Macht am Staat zu zementieren. Als eine Partei, die Chance nicht hat, die das auch nicht will machen, wenn sie in der Verantwortung wäre, muss ich sagen, dass du wirklich kein gutes Gefühl dabei hat. Kann ich sagen, das trifft sich dann auf CSV zu mir auf der LSAP an einem Männer, so wie beim Weihwasser. Die sind, ich kann nicht ein ganz paar Beispiele geben, ich zähle just pur, ich habe Außenpolitik als enorm abgesplittert, den Erasselbund Außenpolitik, mit dem Jacobs Kooperation, Erhaltsdorf für die Verteidigung, kriegt den Außenhandel. Das sind Sachen, die, wenn das gut soll funktionieren, ohne Probleme hat können, an enger Hand vereinigen. Kriegt das in der gesagt, die Ökonomie könnte, was den Außenhandel belangt, natürlich zum Teil mit dem Außenministerium zusammen schaffen. Ökonomie der Klasse Moyenne hat ihn unbedingt müssen zusammenlegen. Familie und Logement hat ihn zusammenlegen. Die Energie hat unbedingt bei der Nachhaltigkeit gehört. Die Migration und die Integration hat ihn zusammenlegen. Wir haben uns mal amüsiert, für zu gucken, wer passt optimal zusammen von der Funktionalität her. Und da können effektiv zur Konklusion, dass immer 13 Regierungsmembern ohne Problem über die Runde kommen wäre und dass es dann sogar besser funktioniert hat, wie es lo ausgesehen.